Hallo Freunde! Heute geht es in die schöne Ortschaft Oettingen in Bayern. Ich wünsche euch nun gute Unterhaltung. Oettingen und ihre Störche. Seit mehr als 400 Jahren, seit der Zeit des Grafen Ludwig XVI. Nisten in Oettingen die Störche. Graf Ludwig war ein Freund dieser Vögel. Als nach einer Legende der Graf nach dem Schmalkaldischen Krieg die Stadt verlassen musste, seien auch die Störche weggezogen und nicht mehr wiedergekommen, ein Ereignis, an dem die Stadt großen Anteil nahm. Im Laufe der Zeit kamen aber die Störche wieder zurück und nisten seither jedes Jahr erneut in der Stadt. Die katholische Pfarrkirche St. Sebastian hat ihren Ursprung in einem Blutwunder, das sich am Sebastianstag, 20. Januar 1467 an dieser Stelle ereignet haben soll. Graf Ulrich ließ eine Kapelle erbauen, die bald zu einer Kirche erweitert wurde.
Die evangelische Pfarrkirche St. Jakob schließt den Schlossplatz im Osten ab. Die spitzbogigen Fenster der Westfassade erwecken den Eindruck einer gotischen Kirche. Sie wurden aber erst im 19. Jahrhundert dem neugotischen Stilempfinden entsprechend gestaltet. Das Schloss Oettingen steht an der Stelle, an der sich im 14. Jahrhundert die sogenannte Münz befand. Im Jahr 1393 hatte König Wenzel den Grafen Ludwig XI. Und Friedrich III. Von Oettingen das Münzrecht verliehen. Der Bau der Münzstätte im Schutze des oberen Tores und der Stadtmauer dürfte bald nach der Verleihung des Münzrechtes erfolgt sein. Teile der Grundmauern davon befinden sich noch im heutigen Schloss. Oettingen in Bayern ist eine Stadt im schwäbischen Landkreis Donau-Ries und der Sitz der Verwaltungsgemeinschaft Oettingen in Bayern. Die Stadt liegt an der Wörnitz, einem Nebenfluss der Donau, und befindet sich am Nordrand des Rieses, eines Meteoritenkraters von 25 Kilometer Durchmesser. Die Gegend war schon um ca. 5000 vor Christus besiedelt, wie jungsteinzeitliche Funde nachweisen. Auch haben Archäologen Reste einer Siedlung aus der Bronzezeit und eines Römerdorfes entdeckt. Von 1522 bis 1731 war Oettingen mit dem alten Schloss und dem neuen Schloss doppelter Herrschaftssitz der beiden fürstlichen Linien Oettingen-Oettingen bzw. Oettingen-Spielberg. Der sogenannte Königsturm des unteren Tores ist der einzige sogenannte Turm der Stadtbefestigung. Vor diesem Tor befand sich die untere Vorstadt, die wiederum durch ein äußeres unteres Tor abgeschlossen war. Das Rathaus ist eine der prächtigsten Fachwerkbauten Schwabens. Das steinerne Erdgeschoss wurde 1431 gebaut, wie der Stein über dem Portal besagt. Die oberen Stockwerke und das eindrucksvolle Dachgebälk entstanden 1480. Der Marktplatz ist das Zentrum der Oettinger Innenstadt. Freitags findet dort ein Wochenmarkt statt. Bemerkenswert ist die architektonische Gestaltung, auf der Ostseite befinden sich barocke Giebel, auf der Westseite Fachwerkgiebel. Ich bedanke mich fürs Zuschauen und hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Ich wünsche allen einen schönen Sonntag. Euer Markus.